Technikreparaturservice, guten Tag. Diana spricht am Apparat. Guten Tag, mein Name ist Claudia Martinez. Hallo Frau Martinez, was kann ich für Sie tun? Mein Handy ist kaputt. Funktioniert nicht mehr. So klingelt nicht und es geht die ganze Zeit ab. Kann reparieren Sie auch ein Fotoapparat? Ja, wir reparieren alle Marken und Modelle von elektronischen Geräten. Oh, das ist sehr gut, Diana. Kann ich heute noch kommen? Ja, natürlich. Wir haben Sie von 8 bis 7 Uhr geöffnet. Gut, dann komme ich und gehe vorbei an 5, ja? Gerne. Bis wann es fertig war? Vielleicht schon, wenn ich es überprüfe, kann ich Ihnen sagen, wie lange, aber das kann ich noch nicht genau sagen. Gut, dann bis später. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören.